Hallo, hier mal ein deutsches Video von diesem Fehler beim iPhone 4S, dass der Sound nicht abspielbar ist, also man den nicht hört. Jetzt hört ihr den Sound. Funktioniert doch alles soweit. Funktioniert alles soweit. Ich kann euch leider nur sagen, jetzt gerade, da der Fehler nicht auftaucht, wie ich das so einigermaßen behoben habe. Und zwar, indem ihr, jetzt hat es aufgehört zum Beispiel, aber er läuft noch. Das sieht man da, ne? Also ich drücke Play, ich drücke Pause. Es funktioniert nicht mehr. Da kam auch nicht der Sicherheitston oder so. Kam gar nichts. Ja, ich drücke da wieder auf Play, auf Pause. Da kommt kein Piepton. So, jetzt habe ich mir mal dieses kleine Teil, was jeder iPhone-Besitzer kennt, habe ich mir jetzt mal aus der Verpackung geholt. Drücke auf Play und gehe da unten rein. Dann wackelt man da so ein bisschen. So, und jetzt kann ich wieder, oder auch nicht, den Sound hören. Und da ist er wieder. Jetzt ist er wieder weg. Dieses Problem kennt ihr alle. So, ich habe bis jetzt noch keine richtige Lösung. Die einzige Lösung ist, man geht da in die Ritze rein mit dem Teil und säubert komplett mal alles. Und zwar richtig säubern. Am besten mit Alkohol oder sowas. Aber vorsichtig eben, ne? Aber Alkohol ist im Wasser und Wasser ist schädlich. Sollte man einfach mal alles komplett irgendwie säubern. Und zwar da drin, da ist, kann man jetzt nicht so gut erkennen, weil mein scheiß Handy schon wieder eine scheiß Auflösung hat. Da drin ist so ein kleiner Magnetstreifen. Oben drauf auf dem, also hier drauf. Und der ist dreckig. Das heißt also, er denkt, das ist eine Dockingstation dran. Und weil eine Dockingstation dran ist, also so eine Lautsprecherstation, macht er den Sound aus hier und macht den Sound bei sonst was an. Zum Beispiel bei Kopfhörern geht das auch. Steckt man jetzt die Kopfhörer rein, hätte man auch Sound. Das ist einfach nur dieses kleine Pissteil da unten ist irgendwo ein, ja wie soll ich sagen, Wackelkontakt oder irgendwie Dreck drinne, der das da macht. Und wenn man das jetzt so nochmal testet, müsste es eigentlich rein theoretisch funktionieren. Muss man halt ein bisschen eben dran fummeln. Bisschen sauber machen, dann geht das wieder. Ich denke mal, es ist einfach nur so ein Teil von dem Alter des jeweiligen Handys oder der Benutzung. Ne? Hosentasche, Dreck, Schmutz, Fusseln, alles mögliche. Probiert es einfach mal aus, schreibt mir rein, wie ihr das fandet, das Video. Schreibt mir rein, falls ihr bessere Lösungen gefunden habt oder sowas. Ja, und dann, man hört und sieht sich. Tschüss.